Wieder mal ein früher Morgen an der Elbe. Ich befinde mich hier immer noch beim Kanuverein Laubegast. Gerade starten hier zwei Jungs zum Kanutraining. Es ist 5:30. Die Sonne ist noch nicht zu sehen und ich werde hier auch in 10 Minuten loslegen. Noch ist der Wind nicht wieder erwacht, wird aber heute wiederkommen und bis dahin möchte ich 15 Kilometer die Elbe abwärts gepaddelt sein, durch Dresden paddeln und mir einen neuen Penner-Autoplatz suchen. Los geht's! From a glimmer back then, it lights up again in my life. Oh, I want my thoughts to be heard, the unspoken words of my wisdom. Today, as the light starts to glow, tomorrow who knows who will listen. But my life has no language of love, no words from above are appearing. But in time the fire will grow with a reason for a glimmer back then, it lights up again in my life. Oh, keep rolling. Ja, ist der abgelutschte Spruch. Nur der frühe Vogel fängt den Wurm. Ich habe zwar nicht vor, Würmer zu fangen, aber ich bin immer gerne früh unterwegs. Und wegen der Stille, auch wegen der Windstille und der schönen Atmosphäre. Zwar ist der Himmel heute bedeckt, aber es sieht jetzt nicht direkt nach Regen aus. Und ich hoffe, ich komme auch gegen den Wind an, der heute sicher wieder laut Wetterbericht hier über die Elbe brettert. Ja, und zurzeit ganz Nord- und Mitteldeutschland erfasst. Still burns. It's there in my soul. Forever I know. And the flame still burns. From a glimmer back there. Oh, yeah. And the flame still. Oh, it's there in my soul. Oh, it's there.
summer back then. Oh, it lights up again in my life. In my life. Ja, was ich an dieser Stelle mal erwähnen möchte. Ich bin ein Naturmensch und als solcher liebe ich natürlich die Natur, Naturlandschaften, naturbelassene Gewässer, seien es Seen, Küsten oder eben Flüsse. Und in Europa, speziell in Mitteleuropa, gibt es nur noch sehr, sehr wenige naturbelassene Flüsse. Unter anderem gehört in Frankreich auch die von mir so geschätzte Loire dazu. Aber in Deutschland wurden einst so gut wie alle größeren Flüsse kanalisiert, das heißt in Bundeslandeswasserstraßen umgebaut zum Gütertransport, zum Personentransport. Und auch die Elbe ist natürlich so eine Bundeswasserstraße, aber im Gegensatz zu anderen Flüssen fließt sie ja von der tschechischen Grenze bis kurz vor die Tore von Hamburg barrierefrei. Das heißt, die Elbe hat eine schöne Strömung von 4 km/h in der Stunde im Schnitt. Keine Wehre, keine Schleusen, keine Portagen. Hier kann man über 500 Kilometer frei runter paddeln mit seinem Kanu. Und die Elbe fließt auch immer wieder durch schöne historische Ortschaften. Und zu den Highlights einer Elbebefahrung gehört die Durchfahrt der alten deutschen Stadt Dresden. Und hier lasse ich mich heute gemütlich durchtreiben. Gemütlich ist etwas übertrieben. Es ist verdammt windig und mein Kanadier wird ständig hin und her gefeuert von heftigen Windböen. Das sieht man hier auf den Filmaufnahmen. Ich habe kaum die Chance, in Ruhe zu filmen, weil sich in dem Moment, wo ich Paddel aus der Hand nehme, mein Kanadier nach links oder rechts dreht. Aber das ist doch alles wurscht. Ich genieße hier diese Wanderung mit zwei Hunden, Klappfahrrad und mir auf der Elbe, auch wenn ich nur langsam vorankomme. Es ist eine Mischung aus, ja, wie soll man sagen, aus Kulturfahrt, aber auch aus Naturfahrt, denn viele Elbe-Ufer-Elbe-Bereiche sind so, dass ich mich da auch wohlfühlen kann. Die Elbe verfügt, je weiter man nach Norden kommt, über einen unglaublichen Vogelreichtum. Ich sehe hier kurz hinter Dresden schon die ersten Störche, habe auch schon einen Seeadler gesichtet. Und ja, gut, hier mache ich jetzt erstmal eine gepflegte, längere Frühstückspause. Ja, vor der skurrilen, interessanten, spannenden, wie auch immer interpretierbaren Kulisse der Landeshauptstadt von Sachsen, nämlich Dresden. Und ich muss sagen, das gefällt mir. Unser Land, ob ich es liebe, weiß ich nicht. Ich lebe hier und lebe gern. Schon weil die anderen Vaterländer auch bloß Vaterländer sind. Die sind trotz allem ziemlich fremd und sind trotz allem ziemlich fern. Und weil geschrien habe ich hier in diesem Land nicht nur als Kind. Hineingeschrien in dieses Land, wo alles lautlos funktioniert. Die Überwachung und Verwaltung, Todesschuss und Zugverkehr. Und wo das Schreien aus Beton und aus Baracken nicht mehr stört. Wo auch alles seinen Preis hat und der Preis steigt immer mehr. Und wo die alten Herren neu in alter Phalanx aufgestellt mit neuen alten Herren laut nach alten neuen Märkten schreien von ihrem Großkotzdeutschland zwischen Maas und Memeletsch und Welt ist ihnen bloß der Rest geblieben zwischen Elbe Alpenrhein. Dies Land ist unser Land, so wie es ist, so wie es kommt, so wie es war. Dies Land ist unser Land
Und wie es kommt, so ist es nicht, wie es mal war. Der ist in einem Tag durchfahren, dieser abgebliebene Rest. Ich fahre gern durch diese schwarz-rot-goldene Zweite Republik. Und abgeblieben ist ja nicht nur dieser Haufen alter Mist. Im Schwarz der Pfaffen, Gold der Händler, gibt's das rote Fahnenstück. Und gibt die lauten bunten Plätze und den Wind vom Wattenmeer und diese Brücken, über die man immer weiterfahren will. Und tausend Tauben sonntagmorgens über dem schlafenden Revier. Da ist Amerika noch weit. Manchmal ist es blond und still. Und hier verstehe ich die Sprüche und den falschen Zungenschlag. Und spüre im Bauch den Arbeitsrhythmus, höre den Sound, der darauf klingt. Und erkenne ich die Gerüche zwischen Mitternacht und Tag. Aus diesem Land sind meine Lieder, die der Rundfunk nicht mehr bringt. Dies Land ist unser Land, so wie es ist, so wie es kommt, so wie es war. Dies Land ist unser Land, und wie es kommt, so ist es nicht, wie es mal war. Noch spricht man Völkermörder frei, und neue Nazis wachsen nach. Die Chemiekonzerne heizen weiter für ein echtes Mal und gibt Millionen ohne Arbeit. Millionäre gibt es noch. Noch sterben Flüsse, zieht der gelbe, grüne Qualm durchs Gonsbachtal. Aber auch hier kämpfen Genossen, haben dabei sogar Spaß. So ganz allein ist man ja nicht in dieser Welt und auch nicht hier. Obwohl der Spaltpilz stinkt und wuchert, aber der wächst ja auch bloß, wo schon der Boden ziemlich brüchig ist und sauer manches Bier. So wie es ist, ist es geworden, eben deshalb ändert sich. In diesem Land ist schon viel reif, trotz alledem ist es noch weit. Muss Verschiedenes passieren, paar Reformen tun's da nicht. Wenn unsere Enkel singen sollen, kein schöner Land in dieser Zeit. Dies Land ist unser Land, so wie es ist, so wie es kommt, so wie es war. Dies Land ist unser Land, und wie es kommt, so ist es nicht, wie es mal war. Ob er dies Land liebt, Rudi Schulte, der verzieht nur sein Gesicht, so wie er macht, wenn einer labert und von übermorgen spinnt. Zum Beispiel jubeln oder klatschen. Wo ich heute Morgen um 6 Uhr gestartet bin, habe ich jetzt 15 Kilometer hinter mir und ich glaube, es ist jetzt 10 Uhr. Das heißt, 6, 7, 8, 9, 10. Eine mühsame Sache mit einem Großraumkanadier bei heftigem Wind vorwärts zu kommen, auch auf der Elbe mit 4 Kilometer Strömungsgeschwindigkeit. Hier gerade bin ich im Windschatten, weil hier die Elbe ein bisschen meandert und das ist dann direkt ein schönes Feeling. So, ich habe an diesem stürmischen Tag, Montag, den 8. Juli 2019, nach 16 Kilometer bei Kilometer 61 bei einem Ruderstützpunkt, Bundesstützpunkt angelandet, gleich daneben. Eine Kanuabteilung des Eisenbahner Sportvereines. Hier ist die Logistik super. Und hier ist direkt hinter dem
Uferbereich hier einen Parkplatz vor dem Bundesleistungszentrum der Ruderer und der Fahrradweg geht vorbei. Das heißt, alle drei Bedingungen sind erfüllt. Ich gebe ein, Hamburger Straße 80, das ist die Anschrift vom Ruderverein, vom Dresdner Ruderverein, vom Bundesstützpunkt, gleich daneben Kanu ESV. Und ja, jetzt radle ich 16 Kilometer über Dresden zurück nach zu meinem Auto und werde dann hier wieder in 2-3 Stunden hier wieder anlanden. Dann sehe ich hier jede Menge Kanuten auf der Elbe. Das muss irgendeine Gruppenfahrt sein, keine Ahnung von wem. Auf jeden Fall eine Menge Leute, allesamt mit Tourengepäck. Das Glück, wo kann man es sich borgen? Was ist es wert, wie kriegt man es nach Haus? Ist es ein Leuchten, Trost auf übermorgen? Spüren es die Wünschelruten aus dem Nichts heraus? Wie riecht das Glück, riecht es nach weichen Drogen? Riecht sie Parfum, Vanille, frisches Bier? Ist es die Stunde, da wir ziellos zogen, durch einen Abend ohne Hass zu dir? Nur einen oder trifft es alle? Liegt es als Schatz unterm Holunderstrauch? Ist es ein Traum, ein Land, ist eine Falle? Ist es das Feuer oder nur sein Rauch? Was ist das Glück, nach dem wir endlos suchen? Ist es nur immer das, was einmal war? Ist's der Geschmack der Kindheit, frischer Kuchen, nochmal davon zu kommen mit Haut und Haar? Ist es ganz eins zu sein, wie im Gebet? Bedeutet es, den anderen trösten, ihm zu helfen? Ist es das niemals oder das zu spät? Ist es ein Lachen stolz und ganz vermessen? Ist es des Unheils andere Seite nur? Bedeutet es, das Unglück zu vergessen? Ist es ein Licht, eine verlorene Spur?
das Glück, ich weiß es nicht zu nennen. Ist es Gerechtigkeit oder dein Recht? Muss man es nur von allem Schlechten trennen? Ist es das ganze Gegenteil von schlecht? Ist es ein Lied an einem frühen Morgen? Ist es eine Beute, die man anderen raubt? Wo wohnt das Glück, wo hält es sich verborgen? Ist es die Lüge, die man selber glaubt?